MMMM MEDALLEUJTE, SERPLEN hier. Heute geht's noch was für mich einfach nur traurig stimmt. Und zwar, dass der ganze fucking Hate-Content oder der Edgy-Content von YouTube, wie ja damals mit Leafy ist hier und Co. einfach nicht mehr existiert. Ich möchte wieder irgendeinen Edgy-Contator haben, der sich über kleine Kinder lustig macht. Ich vermisse das, legit. So, jetzt gerade, bevor ich das aufnehmen hatte, irgendwie vor einer Weile mal wieder so sich gemeldet, auch wenn's nur in seiner Community-Sektion war, der Typ lebt noch und ich will einfach sein Content wieder zurückhaben. Ich will einfach dieses Mobben von Kindern mit CSGO-Gameplay im Hintergrund. Ich will das wieder zurückhaben. Bitte, gebt mir das zurück. Ich liebe die Scheiße. Das ist so ein geiler Kack an sich. Ich kann nicht ohne sowas leben. Also, ich möchte halt wirklich einfach wieder so Edgy-Content mit Beleidigungen von Leuten sehen. So, allgemein die ganze Leafy-Zeit, wo sich einfach Leute, YouTubers, YouTuber einfach, so wirklich bekannte YouTuber gegenseitig an die Gurgel gegangen sind, als ging's um ihr Leben. Ich will die Zeit wieder zurück. Das war damals so interessant. Das hatten wir dann so auf YouTube. So, ich will wieder zurückhaben, dass einfach Leute auf die Stage zurückkommen auf die Stage kommen und halt irgendein Scheiß machen. Und sorry, wenn gerade irgendwie Soundqualität abgekackt hat. Das ist, mein Mikrofon ist gerade irgendwie abgesackt. Auf jeden Fall, ich will das zurück. Ja, ich will das zurückhaben. So, diesen Edgy-Content, wo du dich über alles lustig machen kannst. So. Es gibt heutzutage nicht mehr wirklich einen, der sich noch aktiv über so eine Scheiße lustig macht. Aber naja, ist auch einfach nur, glaube ich, ein bisschen Nostalgie zu so einem Shit. Auch wenn ich damals nicht wirklich krank YouTube geschaut hab. Ich meine, da war ich schon ein bisschen zu jung, um das zu checken, aber ich will es zurück. Egal, was kommt. Naja. Das war's auch jetzt für dieses Video. Und bleib toxisch, der abonniert mich, end mir mit die Glocke. Und runter von Rase Hohenzel Naja.